Voilà, vous avez entendu, Oui. ihr habt gehört, das wird ab jetzt aufgenommen, ja, und ich freue mich, ja, wir sind da ein paar Leute heute und da sind noch 4 Leute, die da diesen online nachmachen werden, ja, offline eigentlich, die werden auch die Aufzeichnung kriegen und dann vielleicht morgen mit Freunden nachmachen, die Weinprobe, ja. So, auf der rechten Bildschirm seht ihr alle diese Titel von Domaine Pont Blanche Online-Weinprobe mit Ambroise. Seht ihr alle? Jo. Jo? Dann geht's los. Ambroise ist da, Eki auch und Video ist auch da. Dann schießen wir los. So, wir sprechen über ein Gebiet im Südfrankreich. Ich weiß nicht, ob man da ein bisschen sieht. Das ist hier Minervois. Wenn Sie die Carcassonne als Stadt kennen, wenn man da fährt unten auf der Autobahn, entweder hier nach Spanien oder nach Toulouse, sieht man Carcassonne in der Höhe, das ist immer beleuchtet. Ja? Da hat man Carcassonne und östlich von Carcassonne ist das Weinbaugebiet Minervois. Ja? Minervois, das ist eine mittlere große Weinbaugebiet am Rande von dem Minerve. Sie sehen da Minerve, das ist die Stadt, aber es gibt auch comment ça s'appelle, Ambroise, la montagne, c'est la montagne. La Montagne Noire. Der Schwarze Gebirge, nördlich davon ist ein Gebirge, diese Montagne Noire, die berühmt ist für die Segelflugrekorde in Frankreich. Die werden immer da gemacht. Warum? Da die Sonne knallt darauf und dann das bringt ein Thermik, wo die Flieger eigentlich ganz hoch. Das macht einen Aufzug für die Segelflieger. Ja? Das andere, der Name Minervois, habe ich mir sagen lassen, kommt von den Römern. Die hatten gedacht, dass es immer Gewitter über diese Montagne Noire gab. Haben die gedacht, die Römer, die Göttin Minerva, die Göttin von Donner, die wohnt da oben. Ja, deswegen haben sie das Gegend Minervois genannt. Ja. So. Wir waren dieses Jahr im Schwarzen Gebirge, muss ich kurz anmerken. Bitte, Ki? Wir waren in diesem Jahr in diesem Schwarzen Gebirge, muss ich kurz anmerken. Das ist richtig schön und richtig, wer also mal an den Arsch der Welt will, und es ist nicht weit von der Küste weg, muss dort hinfahren, aber richtig schön, kann ich euch alle empfehlen. Ach ja, danke. So, da ist eine Karte von La Livinière. Das ist eine kleine Ecke, eigentlich von Minervois. Man sieht hier die Ecke Minervois, nordöstlich der Autobahn und auch nördlich von dem Canal du Midi. Ich weiß nicht, ob ihr schon da. Man kann auch mit dem Boot auf dem Canal du Midi hoch und runter. Ja, noch einmal eine Karte aus der Ecke. Da sieht man ein bisschen, dass das Ganze nicht so flach ist. Ja. C'est quelle hauteur à peu près au niveau des vignes quand on est dans le calcaire, Ambroise? Autour de moi, le domaine démarre à 200, il se finit à 350 mètres. Ja. Donc, c'est à peu près Der toute cette sagt, zone-là. unsere Weinberge, das fängt bei 200 Höhenmeter, ja, und das geht bis zum 350 Meter hoch, ja. C'est par là, c'est au-dessus de Féline, Minervois que vous avez dit. Hein? C'est ça, le début des deux jambes. Marron. Voilà. Da sind eigentlich die Weine da von der Domaine Pont Blanche, ja. So, wir gehen zum ersten Wein. So, der Wein Nummer 1. Eki, montre la bouteille. Zeig mal die Flasche. Ich habe kein Video, mein Computer spielt. Le premier vin, voilà. La Comba Negra, 3 Rebsorten, ja, und als Landwein klassifiziert. Voilà, Ambroise, à vous. on va le déguster. Jetzt probieren wir den.
Santé Zum Wohle et bonne dégustation. und gute Weinprobe. Prost. Alors, on peut passer à l'image suivante, si tout le monde a déjà pu ouvrir sa bouteille. Voilà, wenn jeder seine Flasche aufgemacht hat und den Wein schon ein bisschen riechen und genießen könnte, gehen wir zum nächsten Bild. Donc là, ben, on peut voir, donc c'est une vue depuis la vigne du Kos, donc qui est sur la Man partie sieht über nord. den Weinberg, das ist auf der Kos. Wie würdest D'autres du l'appellent Kos übersetzen? Garrigue. Garrigue. Donc, c'est une grande plaque de calcaire blanc. Kos ist eigentlich diese Orland, wo eigentlich so alles möglich wächst und so. Voilà. Donc ça encercle le domaine et les vignes sont encerclées par le Kos. Diese Garrigue, diese Kos ist rund die Weinberge da oben. Ja. Alors, qu'est-ce qui pousse? Donc là, on peut voir du pain d'Alep, Ein du bisschen chêne kermès, buis, cade, Vignen, Chêne kermès, Eichen, des cades, Willis Fuchs, et après, ben, thym et plein d'autres plantes très variées. Thymian und verschiedene kleine Pflanzen. Et il y a beaucoup d'animaux aussi. Gibt's viele Voilà, Tiere, on a surtout les sangliers, chevreuils et un peu de Wildschweine, Hirsche. Et depuis peu, les aigles reviennent aussi. Und seit kurzem kommen die Adler wieder, sagt er. Seit kurzem sind die Adler wieder da. So, les sortes de raisins, die 3 Traubensorten. Erste Traubensorte von der Anzahl, c'est la Roussanne. Voilà, donc il y a 3 cépages dans la cuvée, dont la Roussanne. Das sind Cuvée aus 3 Traubensorten. La Roussanne qui tient son nom de la couleur des raisins qui deviennent roux avec la Der maturité. Name Roussanne, das kommt roux, bedeutet auf Französisch rothaarige oder sowas, ja. Und man sieht, dass die Traube, wenn die reif sind, ein bisschen die Farbe, die rötliche Farbe annehmen. Ja. Und der Name Roussanne kommt von roux. Voilà, donc là, on peut voir la parcelle de Roussanne qui a un peu d'herbe parce que je n'ai pas encore le matériel. Enfin, je ne l'avais pas. Das ist das Stück da bei der Roussanne. Man sieht am Fuß von den Reben ein bisschen Gras. Ja, das war so, aber wir haben jetzt eine Maschine, die da eigentlich mechanisch das entfernt. Donc, sur des plantations atypiques, sur des espaliers très hauts à 2 mètres hors sol et des Das écartements ist à ein 3 mètres. bisschen ungewöhnliche Art anzubauen. Das ist ziemlich hoch auf Pfahl und 2,50 Meter breit ist es. Ja, normalerweise macht man ein bisschen weniger. Voilà, ça permet d'avoir un grand espace foliaire et une belle maturité du raisin. Was wir haben, das ist viel Platz für die Blätter und eine gute Reife von Traube. Voilà, donc après, on a encore 45 autres % qui est du Grenache gris. 45% sind diese Grau Grenache. Ja. Donc le Grenache gris qui était très implanté avant et qu'on retrouve un peu moins maintenant dans la région. Früher war sehr viel davon hier in der Ecke, aber jetzt heutzutage nicht mehr so viel, sagt er. Donc, Je crois que l'appellation le vin de pays, c'est à cause du pourcentage du Grenache gris, c'est ça? c'est ça, le Grenache gris n'est pas reconnu dans l'appellation Minervois. On a le droit à un maximum 10% depuis pas longtemps. Ja, für alle Weine mit dem Gesetz von Minervois, Weingesetz, sagt das Gesetz, dass man höchstens 10% Grenache gris benutzen darf, um ein Qualitätswein
ein Minervois zu machen. Deswegen hat die Appellation Vin de Pays, Langweil. Wie viel Prozent Grenache Blanc dürfte man ins Cuvée machen? Combien Quel pour pourcentage cent de Grenache Grenache Blanc? blanc? En Grenache blanc, je ne sais pas combien. Je Der crois que weiß nicht genau. le Grenache blanc est autorisé, mais je ne sais pas quel pourcentage. Das ist die Traubensorte ist erlaubt, aber der weiß nicht genau, wie viel Prozent man hochgehen darf. Donc là, on peut voir la vigne de Grenache gris au premier plan qui domine le Causse. Comme toujours. Man sieht da dieser Weinberg im ersten Plan und im Mittel hat man den Kos und à la fin derrière, c'est la montagne noire, c'est ça? C'est ça. Au fond et à droite, c'est la montagne noire. Donc, on a encore un peu de neige là actuellement. Mhm. Et à Oben, gauche, am Ende und rechts ist diese schwarze Gebirge, la montagne noire, wo es jetzt noch ein bisschen Schnee gibt jetzt. et complètement à gauche, juste en sortant de l'image, on a Carcassonne dans la plaine. Und Donc ça, wenn man da von der linken Seite da gehen würde, weiter, da würde man Carcassonne haben da. Auf der linken Seite von der Landschaft. voilà, là encore le Grenache gris, mais qui regarde, là on regarde l'est avec le lever du soleil. Ach ja, das ist der Grenache Gris, der guckt nach Osten. Das ist Sonnenaufgang. On peut voir le sol aussi un petit peu, donc on est sur un Da sol sieht man auch den Boden. argilo-calcaire avec beaucoup de pierres là. Il y avait des fours à chaud à l'époque ici. C'était? Des fours à chaud. Ach Donc, ja, ja. on extrayait la pierre et on la transformait en chaux. Ja, das ist da viel Kalkstein mit viel Steine, seht ihr da? Und der sagt, früher hatte man die Steine gesammelt, diese Kalksteine, und im Kalkofen hatte man ein paar Kalkofen da in der Ecke. Ja, und dann man, wie nennt man das? Eki, was aus dem Kalkofen kommt. Man Was hatte die früher gebrannt. als Zement. Ja, Brandkalk. Brachkalk. Brandkalk Aha, Brandkalk, ja, okay. hieß es dann. Das hat man auch, das hast du in Rheinhessen in Gundersheim. Ja, Hatten wir das gleiche, ein Kalksteinwerk, und da haben sie Kalk gebrannt. Da, wo ich meine Weinberge habe, ist auch eine Kalkader. Et qui vient d'expliquer que dans le coin là, de par chez lui, dans les vignes ici à côté de Mayence, il y avait également beaucoup, et puis il y avait les fours à chaud aussi. Et donc le calcaire a des contraintes fortes sur la vigne, qui crée des carences. Donc les vignes ne sont jamais très productives là où il y a beaucoup de calcaire. Kalkstein für die Weinbergen, da bringt eigentlich viel Menge des Weines. Warum? Der Kalkstein nicht so viel nährt, ja, eigentlich, und dann auf Kalkstein kriegt man gute Qualität, aber die Menge kann nicht gehen. On va plus loin? Oui, allons-y. Donc là, c'est le soir ici. Non, c'est encore au petit matin, c'est au même endroit presque, mais pendant les vendanges. Das ist gleich, fast an die gleiche Stelle, auch morgens. Und die haben schon morgen da alles gesammelt, ja. Und on ramasse sieht man da, das ist zu Lesezeit. On ramasse les 3 cépages de blanc à la comporte, des petites comportes de 15 kilos. Ja, die drei weiße Trauben werden da mit 15 Kilo Kisten eigentlich gesammelt, ja, geerntet. Voilà, ce qui permet d'avoir un raisin sain jusqu'au pressoir et que le jus ne s'oxyde pas, donc pour garder la qualité au maximum. Bis zur Presse eigentlich, der Saft kommt nicht raus und kann nicht oxidieren, ja, und die Traube sind eigentlich sauber bis in die Presse rein, ja, das ist die Qualität gesichert, ja. Donc là, on voit bien que le raisin, donc on appelle ça Grenache gris parce que le raisin n'est pas blanc et n'est pas noir, c'est un entre-deux. Ja, man nennt das Grau Grenache, dass weder rot noch weiß ist, ja. Das ist zwischendurch, seht ihr da die Farbe, ja. Wir kennen hier in Deutschland den Grauburgunder, der auch ein bisschen in die Farben kommt, ja. Grauburgunder, Gewürztraminer, roter Riesling. Ouais.
C'est ça, rose, un peu comme le Gewürztraminer, en effet. On en avait également dans nos villes. Du Gewürz, vous en aviez Ouais. aussi? Oui, oui. Allez, on continue. Alors, la troisième sorte de raisin. Voilà, donc le troisième, mais c'est que 10%, c'est le Vermentino Prozent. Roll. Donc on n'en a que 200 pieds. Sind nur 200 Stücke. Donc c'était pour faire un essai. Donc là, on peut voir la presse du vin, enfin du Das jus. ist da unter der Presse. Da kommt der Saft von Vermentino. Donc, on a encore un vieux pressoir Vasselin avec une cache-fibre. Donc c'est des pressoirs qui ont plus de 50 ans. Wir haben noch eine alte Presse, mehr als 50 Jahre alt. Und so, ja. Man sieht, das ist Holz, ja, doch nicht Metall. Ja. Donc là, ça coule pendant que ça presse, on prélève petit à petit pour voir la qualité, pour pas. Si on presse trop fort ou trop longtemps, le jus commence déjà à s'oxyder. Et si on presse trop, on a des mauvais goûts aussi. Donc on contrôle tout au long du pressurage. Ja, während der ganzen Pressungsgang wird kontrolliert ab und zu die Qualität des Saftes. Ja. Wenn man zu lange presst, ja, kriegt man da andere Geschmäcker, die nicht so schön sind. Ja. Und auch wenn man zu schnell, da muss man ein bisschen Gefühl zeigen. Là, on passe sur la cave. Donc, Ja, jetzt zeigen wir unser Weingut, unser Keller. Comme j'ai repris le domaine il y a à peine 1 an et demi, en juillet Selbst 2021. habe diese Domain vor 1,5 Jahren übernommen von meinem Papa. Et j'ai investi l'ancien garage mécanique du village. Und ich habe der alte Garage, das war Mechanik, in dem Dorf. Ja. C'est au milieu du village, c'est ça? C'est en plein milieu du village, avec une Das ist ganz in superposition. der Mitte von Dorf, ja. Donc, il y a eu pas mal de travaux. Donc, ça, c'est l'ancien Ja, wir garage. hatten ziemlich viel Arbeit, viel zu schaffen da. Avec des toitures en amiante et des charpentes métalliques, Ja. de l'humidité, des odeurs. Metall, ja, und auch die verschiedenen Gerüche, die im Boden waren, ja, müsste man diese ganzen Sachen da sauber machen, dass keine schlechte Geruch kommen kann, ja. Voilà, donc le but était j'ai passé toute l'année 2020 à 2021 à faire les gros travaux en partie pour Ja. diminuer les coûts. Mhm. Et donc, 2020 bis 2021 hat da eigentlich voilà. nur aller sur la Lune. gearbeitet, da ein bisschen da. Ja, das sind Das war doch in Jules Ordnung Verne, zu kriegen, 3000 Meter ohne unter dass dem es- Meer. Bitte? Pascal, das war doch Jules Verne, 3000 Meter unter dem Meer, oder wie hieß das? Ja. Das 20 milieux sous les mers de Jules ça. Verne, c'est ce qu'il dit. Donc le but, c'était quand même d'enlever les risques de mauvaises odeurs, des restes d'hydrocarbures qu'il y avait sur les parois. Donc j'ai passé quelques jours à tout sabler. Der hat ein paar Tage da die alle Wände und überall eigentlich gesandet, bis Presssand, um das alles sauber zu machen, dass keine schlechten Gerüche da kommen. Ja. Et ça, donc, c'est en sablant, ça, C'est ça. la combinaison. C'est Und ça. diese Skafander oder sowas, ja, ist da bei dieser Sandarbeit strahlend da, wo der da eigentlich die Wände gestrahlt hat mit Sand. Ja. Parce j'ai fait une partie des travaux moi-même pour gagner un peu sur les frais, mais du coup, la vigne continue de pousser pendant ce temps-là. Et donc, la journée. Ich habe viel selbst gemacht, da zu sparen, da mit dem Arbeiter, aber in der gleichen Zeit ist die Rebe weiter gewachsen. Ja, da musste man auch ein bisschen was tun. La journée à la cave et le soir au papier, et puis le petit matin à faire les traitements en automne ou en été. Morgens bei Sonnenaufgang für die Rebe, tagsüber arbeiten in der ehemaligen Garage, um ein Weingut daraus zu machen, und haben die Papiere tun. Ja. Voilà, sans la charpente. So da sieht man eigentlich diese alte Charpente, das ist Dachstuhl, ja, der Dachstuhl war aus Metall, ja.
Ça, c'est la zone où maintenant je stocke les palettes et les fûts. Jetzt werden da ja, Fässer und Paletten da eigentlich gelagert. Sieht man da diese Voilà. Quelques changements. Brüte. Ja. So, tout ça, c'est 2021, c'est l'année dernière. C'est ça, on a fini les travaux une semaine avant les vendanges. Ja, wir sind mit Les dem gros travaux. Umbauarbeiten eine Woche vor Anfang der Lese eigentlich fertig geworden. Vorletztes Jahr, in Ouais, 21. j'ai fini d'installer les cuves une semaine avant. Ja, ja, die Tanken hat er eine Woche vor dem Lese da fertig aufgebaut. Ja. So, Eki, was sagen Sie zu unserem Weißwein von Ambras? Ambras ist auch. Ja, schöne Röstaromen. Also ja, wie soll ich schreiben? Er sagt immer Brioche, wenn man so einen Streuselkuchen hat. Schöner Streuselkuchen. Dann gibt es auch noch so einen Kokoszucker, sowas hat er. Und dann noch so ein bisschen Mirabelle, Mittelreife. Und so ein bisschen von Golden Delicious, mittelreif. Nicht ganz so reif. Also ist mir sofort aufgefallen, hat so ein bisschen. Golden Delicious, aussi. Hat so ein bisschen die leichte Fruchtnote vom Roussanne. Aber generell, Vermentino kommt mir gar nicht so vor, aber generell schmeckt er mir sehr nach Grenache. Schmeckt mir ganz gut, weil Grenache mag ich ziemlich gerne. Il aime bien le Grenache, il dit c'est le Grenache qu'on sent le plus là-dedans. Ça dépend des jours de dégustation, mais après, je ne connais pas assez les cépages pour les différencier. Moi. On reconnaît la poire aussi au nez, en bouche. Surtout. Ah oui, la poire, Birne, sagt er in der Nase. Ja. Le nez, les fleurs, la fleur d'amandier. Mandelblüte. Un petit côté amande aussi en bouche. Und ein bisschen Mandel im Mund. Das ist für mich dieser Kokoszucker, Mandel, das kommt am Ende das Gleiche raus. Oui, qui il avait dit du sucre de coco. Finalement, c'est la même chose. Amande, sucre de coco. Donc, on a un vin blanc qui est sec, hein, on a 0 d'alcool, de sucre. Mais on a quand même un vin gourmand qui a l'air sucré. On a beaucoup de fruits, beaucoup d'expressions. Ja, da ist viel Frucht, viele Expression dabei, ja. Und der hat eine süßliche Note, ja. C'est combien qu'il a d'alcool? Là, on est à 13,5, c'est ça, 13,5. Ja, 13,5% Alkohol. Ja, die süßliche Note kommt zum einen vom Holz und zum anderen er ist ja dicht durch die Glycerine und er hat natürlich auch nicht allzu viel Säure, deswegen ist er sehr magenfreundlich und der Zucker, das wirkt natürlich durch die Säure alles, bei uns wäre es durch die Säure ein bisschen fruchtiger, der hier ist dafür ein bisschen süßer, in die Honigrichtung gehend, aber es ist doch in Ordnung, passt doch. Donc on a une belle ligne aussi. Weiter. Ja, der junge Mann wollte noch was sagen, Pascal. Voilà, voilà. Alors, c'est fait en cuve. Voilà, donc ça, c'est la cave telle qu'elle est maintenant, très fonctionnelle. Donc, j'ai récupéré toute la cuverie de mon père. Donc, il y a beaucoup de cuves acier émaillées. So, die rote, da hat er von seinem Vater übernommen. Ja. Un Die petit sind peu Edelstahl d'inox. mit Email drin. Ja. Un petit peu d'inox et quelques cuves en fibre aussi. Quelques cuves en fibre de verre. Ja. Mais qui sont Man sur une sieht autre année. diese zwei im Edelstahl da auf der rechten Seite. Und da hinten sind auch ein paar, die im Glasfaser gemacht sind. Aus Glasfaser gemacht. J'ai beaucoup de cuves, j'ai 40 cuves pour 10 hectares, donc c'est beaucoup, mais ce sont des petits contenants. 40, der hat 40 Tanks für wie viel Hektar? Pour combien d'hectares, vous avez dit? Pour aujourd'hui 11 hectares.
en Jetzt production. ist er bei 11 Hektar Weinberg, ja. Voilà, donc c'est beaucoup des petits contenants qui permettent de vinifier tout à la parcelle et d'optimiser la qualité Und du bassin. alles wird parzelweise, weinbergweise vinifiziert. Donc c'est beaucoup des cuves de 25 hectos, 30 jusqu'à 50. Die sind kleine Tank mit 25.000, 25, 25 000, non, 25. 25 hectos, ça représente Ach, hey, oh, 3000 c'est bouteilles. C'est tout petit. C'est ça. 25 Hektoliter. Ich hatte gefragt, ob es 25.000 ist. Ja. No, der hat gesagt, das ist 25 Hektoliter. Ja. Der macht micro-cuvée. Il y en a combien de bouteilles de celui-là, du blanc? Le blanc, il y en avait 1200. 1900. 1200. 1200. Oui. Von dem Weißen, den Sie da vor sich haben und gerade probieren, sind 1200 gemacht worden. 1200 Flaschen nur gemacht worden. Donc, Et on c'est fait fait- dans des fûts de 400 litres, donc il y avait 3 fûts, quoi. C'est ça. Hein? Der reift in diese jungen Barrique Holz, ja, 300 Liter. Der hatte 3 Fässer. Ce qui nous permet aussi de travailler tous les cépages indépendamment. Chaque parcelle va dans une cuve. Mhm. Et donc, on peut comme ça Mhm. assembler au mieux ou séparer les cépages. Voilà. Jede Traubensorte wird separat vinifiziert und separat nach Lage vinifiziert. Ja? Und dann am Ende machen Sie ein Assemblage, ein Cuvée von den 3 Traubensorten. Ah, ben là, c'est le soutirage d'un fût de blanc. Donc, Mhm. on garde Da le blanc sieht sur man, l'île. wo man eigentlich den Weißwein aus dem Fass da rausholt. Ein Weiß. Donc, on laisse les lies fines au fond du fût et on fait Laissez tourner les- le fût. Les lies. Les lits. Okay, die Hefe bleibt im Fass. Ja. Und et vous faites du pigeage, de remuer un peu. On fait tourner le fût sur des roues. Les fûts sont sur des roues et donc on peut le tourner tous les jours. Und die Fässer, die sind auf Räder, mehr oder weniger. Und die kann man drehen. Und jeden Tag kommt er und dreht er die Fässer, damit diese Hefe da in Kontakt mit dem Wein da kommt. Un peu comme le champagne sous clé, de tourner tous les jours un Das peu. ist so wie bei Champagner, meint er, ja, aber etwas größer. Voilà. Je crois qu'il y a une photo des. C'est Voilà. ça le système? C'est ça. Donc les fûts de blanc sont ceux qui sont par terre. So, die 4, man sieht da 5 Fässer für den Weißwein, die 400 Liter Fässer sind da. Voilà, qui sont sur des palettes qui ont des roues, des Die sind bricolages auf maison. Paletten mit Rädern, ja. Et puis à gauche, c'est un système qui s'appelle Oxoline. Et où Oxoline chaque ist das fût est sur des System. roues. Und da c'est des barriques là, c'est C'est ça, 225. des 225 litres. Da sind die konventionellen barriques mit 225 Liter. Et celles-là aussi, on peut les tourner sur le C'est système. ça. Là. C'est ça, là on Mit peut dem tourner. System kann man auch diese Barrique eigentlich drehen da. Ja. Et ça permet d'avoir chaque fût indépendant et de pouvoir les changer quand on veut sans tout déplacer. Da hat man da jedem Fass eigentlich, kann man sehen, wie das sich entwickelt. Ja. Voilà. On Mal pense eine kurze Einwerfung. Wer sein Rotwein noch nicht aufgemacht hat, sollte das schleunigst tun und mal langsam ein bisschen ins Glas machen, weil der Rotwein braucht ein bisschen Luft. Nur mal so als Tipp, weitermachen. Danke, Eki. Ich habe schon die Flasche heute Mittag aufgemacht, soll ich gestehen. Ich habe Angeber. gesagt, er wird sich bestimmt besser präsentieren, abends, wenn ich Mittag schon einen Schluck davon getrunken habe. Ja, ja. So, was sagen Sie dazu? Jetzt sind Sie drin. Bitte darum, Ihre Ton anzuschalten und dann Geschichten erzählen da. Also als allererstes dürft ihr den Weißwein austrinken. Das hat er mit dem Bild so gemeint, ja? Pascal, Oui,
Ich habe mal eine Frage. Ja, bitte, Ja. Jürgen. Warum Jetzt darf hört er diese eine Traube nur bis zu einer gewissen Meereshöhe angebaut werden? Ich habe nicht verstanden genau. Ich sage, warum hat die eine Traube oder kann die eine Traube nur zu einer gewissen Meereshöhe angebaut werden? Tu as une gewisse Meereshöhe. Ouais, alors là, il y a un truc qui demande Jürgen. C'est Oui. pourquoi la sorte de raisin va être à une certaine altitude. Alors ça dépend un peu du choix du vigneron, des Das terres hängt davon, disponibles. ein Moment, ich traduire. nicht gut. Das hängt davon ab, wie der Winzer das eigentlich haben will. Et certains cépages ont des contraintes agronomiques. Da habe ich die Kamera. Es gibt keine goldene Regel. Ich weiß nicht, wie es geht. Certains cépages vont apprécier l'altitude, d'autres non. D'autres vont apprécier l'eau, d'autres non. iPad, ne? Manche Traubensorten werden das mögen, ein bisschen in die Höhe zu kommen, andere nicht. Donc on essaye d'adapter Man en fonction du probiert und sol et du climat, d'adapter le Ja. meilleur cépage pour ce sol. das ist der beste Traube auf diesem Boden. Also ich würde einfach, wenn man sprechen will, das Mikro aufmachen und ansonsten zulassen, weil es gibt eine furchtbare Rückkopplung irgendwo. Eben. Das ist das Problem. Danuse, Ja, seid zweimal da und deswegen ihr zum müsst Wohl. eine wegtun. Den iPhone zum Beispiel. Okay. Das macht Sound wegen dieser beiden. Ja. Das ist ein Widerhall. Den iPhone wegtun. Ja, iPhone. habe ich gemacht. Genau. Sehr gut. Ist jetzt besser, ne? Ja. Scheint, ja. Gezeki. So, was sagen Sie bitte über den Weißwein? Wunderbar. Davon brauche ich etwas. Jetzt ist ja gar kein. Andere Fragen an Ambroise? Über die Gegend, die Weinbergen? Profitez, je suis disponible. Ja, ihr sollt profitieren, der Winzer ist da dran. Ihr habt direkt aus Frankreich geschaltet und ihr habt den Wein vor sich. Pascal, ich habe eine Frage. Es ist gesagt worden, dass man eine bestimmte Traube nur bis zu einer bestimmten Höhe anbauen darf, Ja? damit das ein Qualitätswein wird. Was ist der Hintergrund? Nee, das war, Jorge, das war ein bisschen anders. Das System zu Das Gesetz sagt, wie das vor sich geht, muss man Max das weiter machen. 10% von Grenache, von Grau-Grenache in den Qualitätswein. Aber wir Das waren sagt nicht. nicht über die Höhe. Ich habe Ja, mich Man hat schlecht uns ausgedrückt. gesehen. Jawohl, Danusche. Das sagt nicht über die Höhe, das sagt nur der Anteil von der Traubensorte, von einer Traubensorte da drin. Ich dachte, ich hätte das auf einer Folie gelesen, aber okay, verstanden. Ja? Es gibt für jede Appellation ein Weingesetz, der sagt, welche Trauben erlaubt sind und welche nicht und in welcher Höhe es sein muss. Ja. Okay. C'était une question de Georges, j'avais mal traduit. Da stand sogar ein Il Name. avait compris l'altitude des raisins et ainsi de suite, que c'était dans Komplettname. la loi. Ah. Comment c'est? Vous êtes obligé, vous, dans le Minervois, la livinière, de mettre au moins 2 raisins ou pas? En cru la livinière, oui, c'est un assemblage de minimum 2. Ja, der Cru la Livinière ist unbedingt ein Assemblage zwischen mindestens, c'est 2 raisins au moins. C'est ça. Es muss unbedingt 2 Traubensorten sein, ja. Im Südfrankreich, da gibt es fast keine Monocépage, nur eine Traubensorte oder die werden als Landwein angestellt. Aber als Qualitätwein dürfen sie nicht. Ne? Ich muss immer runterfahren. Die Rebe. Ja, die Rebe. Und jetzt? Frage? Es wäre ganz gut, wenn zumindest die Dame oder das Paar, was das iPad hat, Danus oder was auch immer, ihr Mikro ausschalten würde. Das wäre ganz praktisch. Okay.
Ich schalte mal gerade hier aus Mainz das Mikro an und wir fanden jetzt sehr interessant, wie unterschiedlich der Wein schmeckt, nachdem er geatmet hat. Also das war für uns so wirklich, dass der gewonnen hat, nachdem er einfach ein bisschen mehr Temperatur hatte. Ja. Dass ich das übersetze. Ja, ja. Ambroise, Kai spricht aus Mainz. Kai parle depuis Mayence, oui. Et il dit c'est intéressant de voir comment le vin se développe quand il a respiré un petit peu. Oui, ça change. Voilà. Et pour ça, c'est bien de change un pouvoir. peu au niveau des goûts qu'on a entre le moment où on a ouvert la bouteille et le moment où il a respiré un peu. Voilà, quand on l'ouvre au début, c'est un peu fermé, c'est un côté œuf, soufre. C'est un côté Œuf, œuf, oui, le soufre. le soufre. OK. Et quand on l'ouvre, ça s'affine un peu et on va sur le côté plus beurré, plus floral. Der sagt am Anfang, der Wein ist verschlossen, wenn man den aufmacht, ja, und kommt nicht so viel raus. Man kommt ein bisschen dieser Schwefelton vielleicht, ja, und wenn man ein bisschen gewartet hat, ein bisschen weiter gekommen ist, ja, dann kommen diese Butter und Blumenton. Ja, das liegt auch bei dem Wein daran, wenn man ihn frisch aus dem Kühlschrank holt, ist er natürlich noch kalt. Und wenn die ganze Zeit den sehr oxidativ ausbauen, und dann dauert es halt, weil alle durch das sehr reduktiv, durch das Reduktive sind alle Aromen zwar da, aber wir brauchen oft einen Moment Zeit zum Entfalten. Und deswegen sollten wir eigentlich eher Weißweine dekantieren als Rotweine. Und weil der Rote ähnlich ist, habe ich gesagt, mach die Flasche auf. Ja, also das sind beides Weine, die eigentlich Luft brauchen. Était passé ce vin à la carafe. Par exemple. Après, la température aussi joue beaucoup. Quand on le sort du frigo à 12 degrés, Die Temperatur hat auch seine Wichtigkeit. et une demi-heure après, le vin change rien qu'avec la température aussi. Und nur mit der Temperatur hat man einen anderen Eindruck sensorisch. Es ist auf jeden Fall ein schöner Käsewein hier auch bei uns. Also wir trinken ihn so zu unterschiedlichen Käse, Hartkäse, Weichkäse. Sehr lecker dazu. Vielen Dank. Il dit ça va, c'est un vin, très beau vin qui dit Kai. Et il dit on va manger du fromage avec. Par exemple. Les fromages de montagne. Très bien. Encore des questions où on peut passer? Noch Fragen oder gehen wir zum Rotwein jetzt? OK, donc maintenant on passe au vin. Moi, Ambroise, je suis de l'Est de la France. Et puis le vin, il est rouge chez nous. Donc tout ce qui n'est pas rouge, ce n'est pas du vin. Donc là maintenant, c'est du vin. C'est ça. Okay. Wir gehen zu dem zweiten Wein. Eki, montre zeig mal die Flasche bitte, Eki. Ich sehe das nicht, weil meine Video spinnt. Le Clos du Cos. Das geht um diese Naja, das ist die diese zweite, die ihr Garrigue, im Kasten habt. Wenn ihr die eine auf habt, müsst ihr jetzt die andere auf. Oberalp. On continue, hein? Ben oui, Santé? so zum Wohl. C'est bien ça. Ja, der ist besser als Mittag. Il est meilleur que ce midi. Ouais, le vin évolue, c'est l'avantage. Ah oui, le vin évolue, ja. Wenn der Wein ein bisschen. Okay. Da die Appellation ist Minervois La Livinière. Das ist die höchste Qualitätsstufe von dieser Cru La Livinière, ja. Wir sprechen gleich darüber. Erstmal wollte ich ein bisschen über mich sprechen, ja. Ich bin Weinhändler, importiere exklusive französische Weine und habe eine Kundschaft von privatem Aushälter, ja, die da was Besonderes im Keller haben wollen, ja. Ich bin eigenständig Import seit 97 in Mainz, ja.
Davor habe ich 8, 9 Jahre als Weinberater für ein deutsch-französisches Weingut gearbeitet. Ja. Wir liefern per UPS, das geht ziemlich schnell. Die Kundenbetreuung ist auch ziemlich One-to-One-Marketing, würde man auf amerikanisch sagen. Ist noch keine Kunde von mir verdurstet. Da ist mich ja wohl zu melden. Und meine Kunden sind Kunden von mir manchmal seit 30 Jahren eigentlich oder länger sogar. Die neuen Kunden, die kommen nur durch Empfehlung. Ja, mache keine Werbung und nur. Und ich habe die Weine, sofort Weine, die man jetzt sofort genießen kann, als auch Weine, die man liegen lassen kann. Und kann mich erinnern, da bei manchen Weinproben zu Hause, das biete ich auch in Rhein-Main-Gebiet an, dass ich gesagt habe den Leuten zu Hause, was hast du für ein schöner Wein? Zum Beispiel dieser da in 5 Jahren. Je dis ce vin-là, dans 5 ans, il est encore meilleur. Il y a des chances. Ja, Ja. der sagt, Chance besteht. Wenn C'est noch was gibt, wahrscheinlich. un bon cru. Voilà. So, das ist La Livinière. La Livinière, die nennen sich Premier Cru du Médoc. Premier Cru, warum? Die sind die Ersten, die eigentlich gemerkt haben, dass es eine besondere Appellation, das nicht im Minervois, sondern mit eigenem Namen, wegen dieser besonderen Boden. Voilà. Inzwischen sind ein paar... Pardon? Toute la zone rose, ça représente 2000 hectares. Diese ganze Rosa, Zone La Livinière, sind 2000 Hektar. Mais il n'y a que 300 à 350 hectares en production en cru La Livinière. Und von diesen 2000 Hektar, die zugelassen sind, ja, sind nur 300, 350, die da aktiv eigentlich mit Rebe und da wo Wein wächst. Ja. Donc là, on peut voir avec les flèches où se situe la cave, notamment la grosse flèche en dessous de la Livinière, hein, la cave en train Ja, de... da ist der mitten im Dorf in La Livinière, den Keller, ja, das Weingut. Et après, on voit donc Vermentino un petit peu plus haut. Und das geht hier hoch, wenn man so geht, ja. Und da sieht man hier den Vermentino. Voilà, donc on a toutes les vignes sur un périmètre de 2 km² à peu près. Wir haben alle unsere Weinbergen in einem Umfeld von 2 Quadratkilometer ungefähr. Sur une quinzaine de parcelles, donc c'est très dispersé. Um die 15 Parzellen da. Et Das on ist a des expositions sud, des expositions nord, est, ouest. On a Wir haben plus ou moins haut. Südhang, Nordhang, Osthang, Westhang, alles. Voilà, donc après, l'influence des vents change aussi. On a beaucoup de nord et de marin. Und dann die Wände, die Winde sind auch wichtig. Wir haben viele, die da von Meer kommen oder welche, die da von der Gebirge, von der Rückseite kommen. Voilà, et après, du coup, les sols aussi changent. Hein. Donc, entre ce qui est sur Féline, Minervois, qui va être plutôt argilo-calcaire, mais avec très peu de pierres. Die Böden da wechseln auch in der Ecke da. Ja, Féline Minervois wird kalklehmige mit wenig Steine eigentlich Un peu limoneux. und ein bisschen sandig sogar. Et quand on va sur le Grenache Gris, qui est pas très loin, à vol Und d'oiseau, wenn man da oben zu dem Grenache Gris geht, ja, c'est à 1,5 km. das macht 1,5 Là, c'est Kilometer. un sol très calcaire, blanc, Und das ist hier ein Kalkstein-betonter Boden, avec Ja, beaucoup de pierres. ganz weiß, mit viel Steinen, avec beaucoup de cailloux, beaucoup de pierres, c'est ça. Voilà. Ce qui permet d'avoir chaque parcelle, de produire des raisins très différents d'une parcelle à l'autre, tout en ayant le même cépage. Und der sagt, mit der gleichen Traubensorte, da kann man da in verschiedenen Parzellen ganz verschiedene Weine da eigentlich bekommen, wegen dieser verschiedenen Böden. Voilà, donc le village qui a donné son nom à l'appellation. Das Dorf La Livinière hat den Namen da gegeben zu der Appellation. Sur notre village. La Livinière, ça vient A priori, historiquement, ça viendrait de Sella Vinaria, c'est assez proche phonétiquement.
Donc Der du Name wird Semillana. von den Römern Cella Vinaria Weinkeller, ja. Dass die Römer schon Traube dort angeboten hatten. Un petit village de 500 habitants. Wir haben 5000 Einwohner in La Livinière. 500 habitants pour 18 domaines. Und es gibt 18 verschiedene Weingüter im Dorf. Et 45 sur l'appellation. Donc, ce qui est Also une über die forte ganze concentration. Appellation La Livinière sind 45 Domänen. Ja. Im Dorf La Livinière c'est 18 18 à peu près, oui. Ja. 18 Winzer im Dorf La Il y en Livinière. a un nouveau tous les 2 ans. Jeden zweiten Jahr kommt ein neuer dazu, sagt er. Voilà, donc là, on peut voir, on est dans la parcelle du Grenache gris et on regarde au nord-est. Wir sind da in der Parzelle von Graue Grenache, ja. Et donc Und là, wir le bas, gucken nach Nordosten. donc ça, nous, ce sont des cinceaux. Sur le bas de la parcelle, c'est à 250 mètres. Et en haut de la parcelle qu'on voit dans la forêt, en haut, c'est autour des 300, 350. Unten von Bilder von der Parzelle ist man bei 150 Meter Höhe. Und da oben, wenn man zu Wald kommt, ist man bei 350. Ja. Und die Sorte ist ein Cinsault. Ja. Voilà, donc ça, on voit que les pins poussent très bien, mais que les parcelles nues, comme on voit sous la souris, ça c'est un peu au-dessus, là où c'est un peu vert clair. Ça là, Non, à gauche. là, ça là, oui. Entre les 2 vignes, là, voilà. Ça, c'est abandonné depuis 20 ans et on voit que rien n'a poussé. Et pour commencer, vous avez repris cette parcelle, c'est ça? Non, la parcelle juste en dessous de la souris. Voilà, ça fait 20 ans que c'est abandonné. Et on voit que Früher rien war ne pousse. Wein da, ja, aber seit 20 Jahren ist nichts mehr da. Donc les sols sont très pauvres, là. Da sind ganz arme Böden. Donc là, c'est une forte population, ben, comme on voit, de pins. Et puis on a énormément de sangliers et de chevreuils. Viele Pinien da oben und dann natürlich kommen viele Wildschweine und Hirsche da in der Region. De lièvres aussi. Donc on est obligé Auch Hasen. de mettre des clôtures électriques pour protéger les vignes. Ja, alle Weinberge, die müssen die müssen einen elektrischen Zaun rund um die Weinberge bauen, damit die Tiere da nicht kommen zum Traubenfraß. Da soll er Riesling pflanzen, die mögen sie nicht. Bitte? Er soll Riesling pflanzen. Riesling Ah oui, mögen oui, die tu dois Wildschweine planter nicht. du Riesling. Les sangliers n'aiment pas. Ah, c'est possible. Ben, il paraît qu'il n'aime pas le pinot noir et il le mange. Hein. Der sagt, der Blauer Spätburgunder, man sagt, dass die Wildschweine den Blauer Spätburgunder nicht mögen, aber die essen den trotzdem. C'est parce que les raisins n'arrivent pas à maturité dans le nord qu'ils ne vont pas les attaquer. Also bei uns im Rheingau kannst du einen Test machen. Riesling bleibt hängen, Pinot Noir wird gefressen und die Schweine schmecken richtig gut hinterher. Il dit que dans le Rheingau, c'est au nord du Rhin, c'est en face de l'autre côté, il a quelques parcelles là-bas aussi. Et il dit le Pinot Noir, il le bouffe et le Riesling, il reste. Voilà, le Grenache. Donc le Clos du Cos, il y a 2 cépages, du Grenache noir et de la Syrah. Sind 2 Traubensorten, schwarze Grenache und Syrah. Donc le Grenache noir, c'est plutôt sur les arômes de framboise, alors que la Syrah, ça amène plutôt la dureté, le côté poivre, violette. La structure. Man wird mehr eigentlich die Stärke bei Grenache und diese Himbeer, ja, und bei der Syrah, das kommt mehr eigentlich in Birne und die Struktur des Weines. Donc d'avoir une dominante Grenache ici, ça amène beaucoup de gourmandise, de fruits
Dass wir da eigentlich 3/4 Grenache haben, bringt viele Gourmands. Das ist eigentlich. Oh là Alors que là. la Syrah va amener plutôt la structure et comme ça on a un vin très gourmand mais qui reste puissant et long en Ja, goût. ja. Das ist ein Wein, der da Spaß macht und der viel Frucht aufweist durch diesen großen Anteil von der Grenache. Voilà, ben là, sur la photo, on peut voir mon père en train de tailler, donc sur Da un sieht man meinen Grenache. Vater, der ist gerade am Schneiden. Ja, c'est février, ça, c'est quoi? Janvier? Ça, c'est ça, février à peu près. Les Grenaches, même Februar, mars. so den Dreh. Donc ça, c'est face à nous, il y a l'Est. Dann guck mal in die Richtung da von dem Bild nach Osten, ja. Voilà, donc on peut voir hein, que la garrigue reste un bloc calcaire Da sieht man gut, dass diese Garrigue eigentlich alles avec les arbres qui poussent au mit milieu. diesem weißen Kalkstein, ja, viel Stein. Le Grenache, Ouais, j'ai plus de son. mhm. Ja, das ist interessant. Hauptsächlich Steine gibt es dort. Donc là, on peut voir encore sur l'image ben, le rocher. Hein, tout pousse autour du rocher chez nous. Donc les vignes sont gagnées sur le cos. À l'époque, c'était gagné à l'explosif. À l'époque, c'était gagné. Avec l'explosif, on faisait des trous dans le sol et on mettait de la dynamite. Ach ja, der sagt, früher hat man da diese Weinberge eigentlich in der Garrigue da gewonnen und gemacht, ja. Und dass der Boden sehr steinig ist, haben sie mit Dynamit, mit Sprengstoff gearbeitet, Löcher da mit Sprengstoff gemacht. Donc Damit die Trauben, die ils Reben. faisaient des petits trous et à chaque petit trou, ils mettaient un petit peu d'explosif. Et pour que chaque pied, quand ils plantent, il y a assez de terre. Der hat gesagt, früher hatten die Leute, als sie da im Weinberg angelegt hatten, ja, kleine Löcher gemacht, dann ein bisschen Sprengstoff da reingemacht und bam, und dann könnten sie in dem Loch da, ja, Traube da pflanzen. Même si on peut voir que la faune, enfin la flore locale s'est implantée comme il faut, comme le cadre qui pousse dans le rocher. Ja, da sieht man von diesen Bildern, dass diese lokale Flora da eigentlich sich gut eigentlich in den Boden da, ja. So wie diese, ich weiß nicht, was dieser Baum, der heißt Cade auf Französisch, c'est un chêne, c'est une sorte de chêne ou c'est quoi? Le cadre, non, c'est comme le genévrier. Comme le genévrier. So wie Juniper, der Baum, ja. Donc c'est mon Ja. petit passe-temps, c'est de photographier les fleurs. Hein. C'est pour ça on a une orchidée là à gauche. Et même si le sol est très pauvre, Das ist da eine Orchidee links, ja. on a un sol très pauvre, mais une très grande diversité de plantes et d'insectes malgré Der tout. Boden ist sehr arm, aber es gibt eine sehr große Biodiversität darauf. Voilà. Et donc la Syrah, ben, 25% pour compléter, Syrah gibt die Struktur. pour amener la structure et la... Bon. Voilà, une Syrah, une belle Syrah qui a 20 ans, qui regarde au sud. Donc les parcelles crues la Livinière sont généralement exposées en dominante sud. In der Regel die Parzellen in La Livinière gucken nach Süden, ja. Et donc là, une parcelle, ben là par contre, l'arc-en-ciel qui est au nord. Aber da bei diesem Bild guckt man nach Norden, sieht man diese Montagne Noire im Hintergrund. C'est ça, avec Und les der Regen amandiers en wird fleurs. über- Donc ça, c'est à la mi-février. Das war Mitte Februar. C'est quoi ça? C'est de taches blanches. Ce sont des amandiers, là. Da sind 2 Mandelbäume, die da blühen im Februar. Donc qui poussent assez bien de façon sauvage. Die wachsen eigentlich wild, ja, selbst, ja, die brauchen nichts zu fragen und dann. Donc ça, ce sont les parcelles du Clos du Cos qui tirent son nom Da juste sind die avant Parzellen de... von Clos du Cos
qui Den tire Wein, son den nom de wir gerade in l'emplacement. einem Glas da vor uns haben. Les parcelles sont closes par le COS. Elles sont entourées du COS, et donc on a un peu joué sur le Und mot die de clos. Parzellen, die sind eigentlich umgesiedelt durch diese Garrigue, durch diese Kurs eigentlich. Ja. On vient un peu on vient marcher un peu dans la nature. On Wir sind da s'implante. voll in der Natur da, ja, man geht gerne dorthin spazieren. Ja. Alors, was haben wir da? C'est quoi ça? Donc ça, ce sont des petits, je pense, des moineaux qu'on a au cœur des souches. C'est des moineaux, ça. Je pense, oui. Je ne saurais Wer pas denkt, vraiment das dire, sind je n'ai pas vu les Spatzen? adultes. Donc depuis qu'on est en bio, on en voit un peu plus au cœur des souches. Der sagt, seitdem wir in Bio sind, da sieht man mehr und mehr Tiere in den Weinbergen. Voilà, quand on Et là, marche dans le la nid, il vigne, était fait sur un pied de vigne ou quoi? c'est ça. Quand on marche, on voit un oiseau qui s'en va assez vite. On peut être sûr qu'il y a un nid de là où il est parti. Ach ja, wenn man sieht, ein Vogel, der da wegfliegt eigentlich von einer Ecke in den Weinbergen, man kann fast sicher sein, dass ein Nest da ist, wo dieser Vogel da gestartet ist. Ja. Donc on peut aussi voir l'évolution du nid pendant un mois ou deux. On va voir d'abord le nid qui se construit. Après, on voit les œufs, puis les oiseaux, et puis plus rien. Tout le monde est parti. Ja, man sieht eigentlich, am Anfang sieht man da den Nest wird gemacht, die Eier und dann die kleinen Vögel und dann irgendwann fliegen sie und dann sind sie alle weg. Ja. Donc on est certifié bio depuis 2021, Wir sind seit 2021 mit der Bio-Appellation mais on n'utilise plus de désherbant depuis 2017. und wir spritzen nicht mehr mit Pflanzenschutzmitteln seit 2017. Et comme les vignes sont isolées au milieu du COS, on a une forte pression de la faune et la flore. Da die Weinberge oberhalb von Dorf und habt ihr gesehen, in der Wilde sind, ja, haben wir einen schweren Druck eigentlich von dem Flora und Fauna. Da, das bedeutet große Biodiversität in den Weinbergen. C'est agréable pour se balader avec un appareil photo. Das macht Spaß eigentlich mit dem Fotogerät. Das macht mir Spaß mit dem Fotogerät in den Weinbergen zu spazieren. Donc là, une coccinelle qui se balade sur un bourgeon. On Das a ist ein Marienkäfer auf ein Sprosse, nee, comment on appelle ça? Wie nennt man das? Ein Knospen. Un Marienkäfer auf ein Knospen. C'est février ou mars ou quoi ça? là, on est déjà début avril. Début Avril, Anfang April, sagt er. Für das Bild. Celui-là est plus intéressant. Was haben wir da? C'est quoi qu'on a là? Donc à gauche, c'est ce qu'on appelle, nous, des diablotins. Was man da links, was man sieht, die sind zwei Tiere, die nennt man da lokal eigentlich Diablotin, kleine Teufel. C'est quoi? C'est de la famille des montres religieuses. Das ist von der Familie, ein Cousin von dem Gottesanbeterin, sagt man das, ja? Gottesanbeterin. Donc on les trouve surtout en hiver, on les voit que quand ils bougent, hein, sinon ils sont camouflés. Man sieht die nur, wenn die sich bewegen, sonst sind sie eigentlich in dem kaum zu erkennen. À droite, pendant les vendanges, un lièvre, un bébé lièvre qui se cachait derrière un pied de vigne. Und auf der rechten Seite sieht man einen Hase, der sich da versteckt hat unter einer Rebe. Ja? Und die deux petites, c'est les voisines, c'est ça? Non, ce sont mes petites sœurs, ça. Ach, die sind die kleine Schwester von ihm. Et donc, les bébés lièvres, quand ils ont peur, ils restent sans bouger, en espérant qu'on ne les voit pas. Die kleinen Hasen, die Babyhasen, ja, wenn sie da Angst haben, machen sich klein unten und hoffen, dass man sie nicht sieht. Die machen keine Bewegung mehr.
Donc, comme on voit, ben, on fait quand même une bonne partie des vendanges manuelles, que ce soit à la cagette pour le blanc Das ou à wird la haute. alles manuell geerntet, ja. Und mit dem Weißen immer diese kleine 15 Kilo, ja, 15 Kilo Kisten, ja. Et à la haute et au saut pour le rouge. Und mit dem Rotwein ist man da mit dem Heimer eigentlich für Lese. Das Ding heißt Butt. Pascal, Laut, das Teil, mit dem man die Trauben aus dem Weinberg trägt, heißt in Rheinhessen Butt. die Butter, ja. Genau. Laut, diese. Et là, c'est vous qui portez la haute. C'est moi qui porte la haute. Il peut parfois faire très chaud au mois de septembre. Das war im September und das kann ganz warm werden da, ja. Surtout quand on a 40 ou 50 kilos sur le dos, Insbesondere wenn man 40, 50 Kilo auf dem Buckel da hat. il peut faire chaud. Donc voilà, donc on travaille une bonne partie à la main pour essayer au maximum de garder des raisins Das sains. ist am meisten mit der Hand eigentlich gelesen. Même si maintenant les machines à vendanger sont très performantes et sont travaillent parfois Aber aussi bien jetzt que les humains. heutzutage sind diese Lesemaschinen eigentlich, die Traubenleser, viel besser geworden. Voilà. Ça, c'est la famille, ça, c'est le papa. Voilà. Donc ben là, mon père qui est en train de vendanger, et puis à côté, c'est lui et Mein moi. Vater auf der Donc, linken Seite, mein Papa, der da am Lesen ist. le domaine a été créé par mon père en 81. Das C'est Domaine un, Trompe Blanche wurde von meinem Vater im 81 gegründet. c'est un immigré belge hein, qui s'est installé dans le sud pour changer Immigrant aus Belgien gekommen, der da unter die Sonne gekommen ist. de climat. Il était dans les Ardennes belges. Der war in der Ardennen, in Belgien da und wollte lieber das Klima da mit viel Sonne da in Süden Frankreich. Voilà. Et donc, la brume et la neige ou le gel, il en avait un peu. Mais il n'était Un pas peu marre. vigneron. En Belgique, il n'était pas vigneron. Non, lui, il a fait des études de photographie et il était Der hat professeur de Fotografie morale. studiert. Et quoi, il travaillait comme? Il était professeur de morale en Belgique. Ah, professeur de morale. De morale. Der war Lehrer in Belgien und der hat Morale gelehrt. Ethik würde man auf Deutsch sagen, ja. Il n'avait jamais bu de vin avant de s'installer, ou presque. Bevor sich eigentlich niedergelassen hat nie Wein getrunken. Il avait fait un peu les vendanges sur Châteauneuf et en Provence. Der hatte schon die Lese gemacht im Côte-du-Rhône, im Châteauneuf und in Provence, ja. Ce qui permet que quand il s'est installé, il n'avait pas de préjugés sur les cépages. Et il avait une idée de qualité et de mettre des cépages améliorateurs. Als sich niedergelassen hat in 81, hatte nicht große Kenntnis über die Traubensorten, aber der wollte Qualität machen und die Traubensorte das Beste daraus holen. Et l'autre, la photo noir et blanc, in dem Schwarz-Weiß-Bild. Oui, c'est un photographe qui a fait une opération pour le cru La Livinière, qui a pris tous les domaines en photo. Das war einmal ein Fotograf, der da für La Livinière, der da gekommen ist und uns auch geschossen, abgeblitzt hat. Ja. C'était quand ça? Alors ça, je crois que c'était l'an passé, ou il y a 1 an et demi. Ja, 21 oder 22, sagt er. C'est une belle photo. Donc moi, j'ai repris le domaine en 2021, c'est pas mon métier. 2021 hat das Domaine da selbst übernommen, ja. Moi, j'ai fait des études dans la menuiserie. Der hat Zimmermann gelernt. La menuiserie, c'est ça? C'est ça. Zimmermann, voilà. Pour fabriquer des meubles, mais industriels, pour faire les plans, les commandes et tout ça. Der hat gelernt eigentlich Zimmermann, aber Industrie Zimmermann eigentlich da die Pläne und die, ja,
Voilà. Même été professeur de menuiserie pendant 1 an. Und der hat sogar das gelernt ein Jahr lang. Puis j'ai changé de direction il y a quelques Ben, années. vous aviez une carrière chez Ikea qui était toute C'est tracée ça. pour vous. Ja, der hätte Ikea-Designer sein können. Ja, das wäre der Ruhm gewesen, Ambroise. Er hätte können auch Fassbinder sein und sich die eigenen Fässer zimmern. Ja, et même faire ses propres fûts. C'est ça, mais c'est utile à la maison pour monter les meubles. Das reicht zu Hause, das ist ja doch was, wenn man da Möbel braucht. Das ich alles weiß. Et bon, ça fait, en fait, je suis en conversion, j'étais en conversion depuis 2015. Und seit 2015 J'ai sind wir auf décidé Bio gegangen. J'ai décidé de reprendre le domaine en 2015, donc ça m'a pris 6 ans pour m'installer. Der hat in 2015 auch die Entscheidung getroffen, das Domain zu übernehmen. Ja. Donc Und er de hat faire une 6 Jahre formation, gebraucht, eigentlich, um sich zu installieren. Ja. de faire une formation pour m'autoriser à être vigneron et à avoir des aides. Der hat natürlich gelernt, um Winzer zu werden und auch um die verschiedene finanzielle Hilfe von Staat zu bekommen, als Jungwinzer sich zu installieren. Ja. Voilà. Et après, ben, de trouver la démarche entre mon père, l'associé qu'il avait à l'époque, Mhm. et puis de monter un dossier qui soit finançable par les banques. Dann hat diese Aufgabe eigentlich ein Businessplan da alles zu zeigen, dass die Banken mitmachen da, ja. Et alors, Eki, c'est à vous. Eki, du bist dran. Ja, ich brauche noch 2 Minuten. Also, was ich sofort geholt habe, ist Schokolade. Weil von dem Syrah, Il avait du chocolat. aber mit mehr Prozenten. Weil von dem Syrah hat er die Würze und die Schokolade. Das ist ganz typisch. Il dit que c'est le Syrah qui donne le chocolat et les épices. C'est ça. Also die Himbeere, die hat er mal gehabt. Also die hat er nicht mehr. Jetzt ist es Brombeere und noch Waldfrüchte. Der Wein ist sehr dicht, der muss atmen. Der ist jetzt schön reif. Und man kann auch einen schönen Schmorbraten oder sowas dazu haben. Schokolade. Und er zischt auch so ganz gut. Also im Mund hat er eine schöne Fruchtsüße. Wie gesagt, ab und an spüre ich ein Hauchbrett, was nicht schlimm ist, was steht, es ist ganz wenig. Also macht Spaß, die Flasche wird heute Abend wahrscheinlich noch leer. Was meint ihr? Il dit que le vin marque du plaisir et que certainement ce soir la bouteille va être vide. C'est ça. C'est mon problème aussi avec ce vin, Ambroise. J'ai Ah, du bah mal à oui. le cracher. Ich kann diesen Gourmand. Wein kaum ausspucken. Das ist mein Problem. C'est le grenache, ça fait tout. Ça amène Le ce côté Grenache macht das, vif. sagt er. Nee, das geht so nicht. Ich bin 2 Minuten bald fertig. Viel lauter. Jo. So. Ça, Pour aller, c'est sur quoi? pour aller sur une côte de bœuf, il va très bien. Dieser Wein mit einem gegrillten Rinderrippe ist wunderschön. Donc là, comme on voit, on a beaucoup de petites cuves, hein, donc de 25 hectos. So wie ihr seht, da haben wir kleine Tanken mit 25 Hektoliter. Ce qui me permet de faire le pigeage sans risque. Das kapiert ihr, das Pigeage, wie sagt man das hier auf Deutsch, diese Pigeage? Pigeage, was er da gerade macht. Die Trauben zu zerquetschen. Donc, Einmeischen. Einmeischen, ja. parce que le raisin qui fermente dégage du gaz carbonique, qui est mortel. Diese gärende Traube bringen da Dioxid
Kohlendioxid, das ist ein Gas, was eigentlich giftig ist. Ja. Voilà, donc il ne faut pas avoir le nez trop près de la cuve. Et Man c'est pour muss ça il nicht- faut man toujours muss être nicht, deux. mit der Nase in dem Tank sein. Ja. Man muss ein bisschen Distanz halten. Et l'avantage de cette cuve, c'est que là, je suis debout. Und von Vorteil mit diesem Tank, ich bin da stehend. Et donc de pouvoir piger. Donc le pigeage permet de mélanger le raisin et le jus. Diese Pigeage, diese Traubenanmeischung, Parce que le raisin qu'on met dans l'eau, il va flotter. Et quand il flotte, ça fait comme l'iceberg. Tout ce qui est en haut sèche. Et tout ce qui est en dessous est mélangé au jus. was da passiert eigentlich, wenn man die Trauben in dem Saft da rein tut, die Trauben tendieren nach oben zu schweben, ja. Und da ist ein Teil, was da oben ist und ein Teil, was da mit dem Saft im Kontakt ist, ja. Et le Donc, pigeage, c'est donner le maximum de contact. Donc le pigeage est nécessaire pour pas que le raisin pique, parce que s'il est tout seul sec, il y a de la piqûre qui va arriver, la piqûre acétique. Donc il faut le mouiller assez fréquemment. Et en plus d'être en contact avec le jus, on extrait les couleurs, les tanins, les arômes. Diese Pigeage, diese Traubenanmeischung wirkt eigentlich für die Extraktion, dass man die Trauben eigentlich mehr von den Aromen im Saft darüber geben und auch von der Farbe. Les méthodes modernes, on les fait aussi sur des plus grosses cuves, c'est avec des pompes. Donc on prend le jus, Moderne mit Pumpen, on prend le jus en bas et on le met par-dessus. man nimmt den Saft unten und man bringt den oben. Mais c'est plus violent. Kannst du vielleicht Ja. ein Wort sagen über Ja, Pigeage? aber das eine ist die Remontage und hat aber am Ende sind es zwei Stilistiken. Wenn du drin rumhüpfst und die Maische mit den Füßen runtertrittst, gibt es Weine mit mehr Gerbstoff, weil dadurch auch immer wieder die restlichen Kerne und alles und die heute nochmal getreten werden, also Gerbstoff ausdrückt. Wenn du die Remontage machst, also über Schwallen wird es fruchtiger, weil man einfach nur den Saft abzieht und oben wieder drauf pumpt. Hört sich am Ende gleich an, sind aber zwei verschiedene Paar Schuhe und gibt zwei verschiedene Weinstile. Und Teki, bei dir auf dem Weingut machst du auch so? Nee, wir haben dafür Holz. Da müssten wir immer so auf die Füße waschen. Da haben wir keinen Bock zu und da haben wir Holzstäbe, also so Holzteile, wo man das dann so runterdrückt. Aber wir machen auch die Maischegärung, wie er es macht. Die Remontage machst du eigentlich nur bei Spätburgunder, weil man da eine freiere Frucht haben will. Le pigeage est plus doux que de le faire à la pompe. Donc, on extrait les meilleurs arômes sans extraire les côtés verts. Ja, durch den Pigeage ist man sanfter da, mechanisch mit den Füßen als mit der Pumpe. Da kriegen wir eigentlich die Aromen oder diese grüne Aromen dazu kriegen. Et en plus, c'est agréable. Und dazu macht es Spaß. Il y a des cures qui se font à Bordeaux où les gens payent très cher pour le faire. Ja, es gibt in Bordeaux für eigentlich Wellness-Wochenende und so Wochen, wo man da viel Geld dafür bezahlt, im Trauben zu baden. Ja, das gab es früher auch als Ausbildungsberuf in Rheinhessen. Es gab Schiffschaukel und Reitschulbremser, Autorenner, Abwinker und jemand, der sowas macht. Il y avait ça aussi dans le coin, là, qui dit. Et voilà. Là, c'est du rouge, hein. Là, c'est ça. Rotwein, ja. Ça se voit. C'est pas Voilà. du bronzage. Wir haben da in der Ecke Kaiserslautern die Rote Teufel. Les Diables Rouges, c'est une équipe de C'est ça. football ici dans le coin. Donc, le pigeage, ça se fait en fermentation. Donc, la cuve est chaude, elle fait entre 25 et 30 degrés. Da gärt schon eigentlich der Saft und dann ist das schön warm, 25 bis 30 Grad. Eigentlich gemütlich.
C'est pour ça, à côté, on peut voir sur la diagonale un panneau gris, c'est un drapeau. Was ihr da seht, das ist ein, comment on appelle ça? Wie nennt man das hier? Um das zu kühlen. Was? Das Ding da, was man da ranschiebt, um zu kühlen. Zum Kühlen. Das hier. ja, ja. Drapeau en français. Das ist entweder eine Kühlplatte Das ist, ein oder... Kühler, das ist mit einem Kühlaggregat verbunden. Ja, das ist stinknormal Kühlplatte, heißt so ein Ding. Du kannst mit Schläuchen oder mit Kühlplatten, die schiebst du rein und dann kannst du halt kaltes Wasser durchpumpen und dann wird es kalt. Und das heißt ein Das ist jetzt eine Kühlplatte. Es gibt Kühlplatten, Kühlschläuchen und Kühlmantel. Donc le drapeau, ça permet, on le met dans le raisin et on fait circuler de l'eau froide dedans, ce qui permet de man stabiliser. taut das in der Maische und man tut warmes Wasser da, eigentlich da drin, eigentlich rumpumpen, ja, und das nimmt die Wärme raus, ja. Ce qui permet de garder la température des cuves autour plutôt des 25-26. Parce que Dass si, man nicht höher als 25, 26 Grad während der Gärung eigentlich kommt. parce que la fermentation, en fermentant, il y a une création, ça dégage de la chaleur, beaucoup de chaleur qu'il faut limiter. Da während der Gärung eigentlich kommt Kohlendioxid raus und Wärme, ja. Und viel Wärme. Und das ist unsere Arbeit, diese Wärme da wegzutun. So, jetzt spricht ein bisschen über den Wein und Fragen an den Winzer. Fragen? Ja, ich habe eine Frage, Jörg hier. Die mag ein bisschen laienhaft klingen, ich frage sie aber trotzdem. Ich habe den Wein um 6:15 aufgemacht, den roten. Das ist Jörg, der da spricht. Ja, das ist Jörg, der da spricht, Okay. genau. Ich habe den Wein um 7:15 aufgemacht und dann haben wir ja so um 7:45 oder kurz nach 8 das erste Glas eingegossen, den ersten Schluck. Und da hatte ich das Gefühl, wenn man daran schnuppert, dass der fast ein bisschen Schärfe hat. Und die Schärfe ist aber deutlich zurückgegangen im Laufe der letzten halben Stunde. Kann das sein? Jörg, ist die Schärfe gekommen oder weniger? Weniger geworden. Es ist weniger geworden jetzt im Laufe der letzten halben Stunde, Dreiviertelstunde. Liegt das an der lieber Jörg. Oxidation oder? Na ja, genau. Aufmachen alleine nutzt nichts, weil die Austauschmenge Sauerstoff ist minimal. Du musst es einschenken. Und in dem Moment, wenn du es ins Glas gießt, hast du mehr Sauerstoff, hast du mehr Luft und dann entwickelt der Wein. Der Wein braucht wirklich viel Sauerstoff, damit was passiert. Der ist sehr reduktiv und in dem Moment, wenn du halt den kann man dekantieren, in den Dekanter schützt oder in ein Glas, ist es ein ganz anderer Wein. Der braucht Sauerstoff. Also das wäre ein Wein wirklich, den man vorher dekantieren sollte, bevor man ihn trinkt. Das ist einer von den wenigen Rotweinen, die man dekantieren sollte, weil die große Mehr ist ja immer, man schüttet den Rotwein in Dekanter, aber es gibt eigentlich gibt es nur 3 Möglichkeiten. Du hast einen ganz jungen Wein, der noch viel Gerbstoff hat, den dekantierst du, damit er weicher wird. Du hast einen ganz alten Wein mit dem Depot oder, was ganz selten ist, du hast so einen Wein wie den, der ganz verschlossen ist, der Luft braucht. Die meisten Leute kaufen sich einen teuren Spätburgunder, kippen den Dekanter und in dem Moment, wenn der unten aufschlägt, ist er am Arsch. Weil ein Pinot ist ein ganz feiner Wein, der nicht viel Sauerstoff braucht, der eher wie Weißwein behandelt werden muss. Der braucht auch ganz schmale Gläser. Und ihr müsst beim Dekantieren der Rotweine sehr vorsichtig sein. Die haben oft wenig Schwefel, die wollen vorsichtig behandelt werden. Weißwein, eiskalt in Dekanter, gerade wenn er ein bisschen gereift ist, gehen die Mufftöne weg und auf einmal nach einer halben Stunde ist das ein Riesenwein. Weißweine eignen sich eher zum Dekantieren, gerade wenn sie älter und gereift sind und hochwertig als Rotweine. Nur mal so als Tipp. Ihr könnt es mal ausprobieren und fangt mit kleinen Gläsern an. Es gibt nur ganz wenig Weine, die große Gläser vertragen. Das sind so 5% Südafrikaner, Südamerikaner und Australier. Und selbst die dicken Franzosen, die Tanats,
gehen gerade so. Der Rest braucht mittelgroße bis normale Gläser. Ansonsten schiebt er die direkt in die Tonne, weil es zu viel Sauerstoff ist. Nur mal so als Tipp. Vielen Dank. Das Attends, war sehr gut. ich übersetze. Ambroise, la Oui. question de Jörg, c'était ce vin, je l'ai ouvert à 7h moins le quart, et puis on le goûte maintenant à 8h15, et il a perdu beaucoup de tanins, d'agressivité. Il était agressif au début et maintenant il est plus agréable. Donc, et qui a expliqué que ce vin, il est meilleur quand on l'aère un peu, et comment on fait pour aérer un vin. Alors, c'est le cas de beaucoup de rouges. Pour le coup, ça sont c'est aussi les échanges avec l'oxygène et le gaz carbonique qui était dans le vin. Oui, oui. Et donc, en effet, le vin, c'est l'avantage du vin rouge, c'est qu'on peut l'ouvrir frais à l'apéro, autour des 15 degrés. Quand on attaque à manger, par exemple, sur une entrée, Oui, hein. on va avoir un vin généralement plus gourmand, plus sur le fruit. Et quand tout au fur et à mesure du repas, le vin va se réchauffer. En se réchauffant, les arômes changent. On va aller vers la réglisse, plus vers les épices. Donc, Voilà. plus ce qui permet de changer de vin tout au long du repas sans ouvrir Voilà. une autre bouteille. Alors, Ambroise, c'est un petit peu différent ici en Allemagne. On boit le vin après manger. Ah, Der Ambroise hat gerade erklärt, dass man den Wein aufmacht zum Apero, hat man einen frischen Rotwein mit viel Frucht und viel Frische. Und dann lässt man den mit 15 Grad vielleicht auf den Tisch. Und mit dem ganzen Mahlzeit hat man eigentlich verschiedene Weine, immer der gleiche, aber der hat sich entwickelt mit der Zeit, ja, bis zum Käse. Die Franzosen trinken den Wein zum Essen, die Deutschen nach dem Essen. Habe ich das Herr Ambroise gerade erklärt. après, ça dépend si on veut un vin sur le fruit, même le soir après manger. Il faut le boire plutôt frais, 16, 17 maxi. Wenn si man on da veut un mehr vin, Frucht will, si on veut auch plutôt nach plus, dem Essen, muss si on man veut den plus ein le bisschen côté sucrant, réglisse, il faut le boire un peu plus chaud. wenn man dann ein bisschen mehr die Süße oder wie der Wein rund ist, ja, soll man den ein bisschen wärmer zum Zimmertemperatur trinken. Schönen guten Abend. Wir haben uns den Franzosen angenähert. Wir trinken auch den Wein zum Essen. Viele Grüße aus Franken. Voilà, Babette dit le grand bonjour de Franconie. Ça dit quelque chose, Bayreuth? Pas du tout. Non, ça dit rien, Bayreuth? Wagner, Ja, ja, Ah, ja. merci. elle est de là-bas. D'accord. Je ne connais pas du tout la carte allemande, donc Hat keine Ahnung, wie die Landkarte in Deutschland aussieht. Aber wie trinken denn die Belgier den Wein? Das Bier zum Essen und den Wein danach oder wie macht es der Belgier? Ja, comment ils font les Belges? Ils boivent le vin au repas ou ils boivent le vin après? les deux, Beide, sagt er. voire les Sowohl trois. als auch, ja. À l'apéro, au repas et après. Ja, von Apero, da ist man schon und beim Essen und danach noch, ja. Ah ouais, ouais, et pour petit déjeuner aussi, hein? Oui, mais alors là, c'est qu'il y a un problème en général. Ich habe noch eine Frage ganz kurz aus Mainz. Ja, Hier bitte. neben mir ist die Line und Babette. Wir wollten mal fragen, wo kommt die aus Franke her? Babette, Ja, hallo. Guten Abend. Wir Hallo. leben in der Nähe von Coburg und bei uns ist der nächste Ort Zeil. Das ist das erste Weinbauangebiet in Franken. Das ist etwa 15 Kilometer von uns entfernt. Zeil am Main. Zeil am Main. Ah, jetzt weiß ich. Haßfurt. Haßfurt, Zeil am Main, Die ganzen- Volkach, und so weiter. Iphofen. Wir trinken auch zum Ja, das Essen, ist grad weg. wie die Franzosen. Viele Grüße.
Frankreich. Wo kommst du her? Bayreuth. Ah, okay, sehr schön. Vielen Dank für die Erläuterung, denn die Line kommt aus Bayreuth. Sie war ganz neugierig jetzt, wo ihr herkommt. Dankeschön. C'était un client là qui demandait à Babette d'où elle venait. Elle expliquait qu'elle était à Cobourg, à côté de Bayreuth, la ville de Wagner. Fragen? Wollten wir noch was zu dem Wein Wir sagen? werden uns von Ambroise verabschieden. Ist jetzt die Zeit, alles zu fragen oder zu bemerken über den Wein oder die Weine. Sind wir durch? Dann bedanke ich mich. Alles gut. Bedanke ich mich bei Ambroise vor allem. Das war eine sehr schöne Präsentation von Ambroise. Und der ist zum ersten Mal, das ist Ambroise habe ich letztes Jahr auf der Messe in Paris kennengelernt und der hat die Weine zur Prämierung bei uns da angestellt, ja. Und eigentlich haben wir diese zwei Spitzenweine von ihm in Exklusivität für Deutschland dann ausgesucht, ja. Das ist eine Premiere und merci beaucoup Ambroise parce que c'était la première fois et c'était vraiment très bien. Avec plaisir. Dankeschön. Und danke an euch alle, ja, dass ihr mitgemacht habt. Das ist das erste Mal. Was wollte ich sagen? Trinkt den Wein. Der ist auch noch zu bestellen. Il y a combien de bouteilles de rouge? Faites combien de bouteilles de rouge de cuvée? Cette cuvée, on en fait Le Clos du Causse. entre 6 000 et 15 000 en fonction des années. Et là, le 99, il y en avait, on sait? 2019, il y en avait en tout 6 000. 6 000. In 99 von diesem Rotwein Clos du Causse gab es nur 6.000 Flaschen, ja? Und eine kleine Palette ist schon hier und wenn ihr was haben wollt, schicke ich morgen ein Angebot. Merci beaucoup, danke an Eki auch, ja? Ja, bei der nächsten Weinprobe stehst du nackt mit deinem Fass, Eki. Pascal, Oui? vielleicht kannst du das nächste Mal das Rätsel machen, ganz am Anfang, wer beaucoup bei Merci beaucoup richtig schreibt. Bei uns wäre die Quote ziemlich bei 0 gewesen. Das ist merci beaucoup. So schreibt man. Ja, genau richtig, aber wir hätten es alle anders geschrieben, glaube ich. Ich glaube, selbst Olaf Scholz hätte es anders geschrieben. Ja, guck mal. Alles gut, ich bedanke mich. Und ja, Und was? okay. Astrid bedankt sich. Astrid dit merci. Il y a des très, très belles photos, elle a dit. Pascal, vergiss nicht, das Video auszuschalten. Ah oui, oui. Donc j'arrête la vidéo. Oui, oui, c'est une bonne idée. Merci. Dankeschön. Merci beaucoup. Dann darf man jetzt